Nicht da oben sind's, Mann. Top UAV. Da unten, ja. Grad überall. Oh, oben. Hab ich schon, ey, ich One-Shot. Radarsuche wird gestartet. Ich grad in. Von hinten schießt einer. Klasse. Ja, vom Shop, vom Shop. Bin ich, oh, das ist sogar wer, Mann. Der läuft jetzt grad links um. Koordinaten markiert. Ja. Und beim anderen Wir sind sie haben drei oben. Stück, ja. Ja, der schaut voll. Feindliche Drohne. So. Klasse, Nevio. Gut. Wieso bist du nicht tot? Wie bist du nicht tot? Angela Merkel. Ich verstehe das manchmal nicht, Mann. Der andere tot. Ey, jetzt anderes Team auf mich am Schießen. Von Dings, von Dings, von Dings. Von hinten schießen sie auch noch Von auf uns, Jungs. Plus nochmal eins, dort, Mann. Und von vorne kommen jetzt, Vorne auch, vorne auch. Von Berger kommen jetzt auch. Ja, Aufklärung Haben wir eine Drohne, Jungs? Ja, grad raus. Ja. Kann mich nicht. Nein, ich hab keine mehr. Hab grad rausgehauen. Einer ist genau oben an mir, Mann. Fuck. Einer sollte doch gerade da vorne sein. Ja, Mann. Vorne gab's Ich weiß doch nicht, wie der nicht gestorben ist. Unter Beschuss. K.O. dort vorne. Der schaut zu mir. Einfach nicht, ja. Achtung, Drohnentreibstoff wird knapp. Zurück zur Basis zum Nachtanken. Ja, bei mir sind's. Ah, da draussen. Wurde für erneuten Ey, du verfickter Sniper, wo du bist. Du, wie kann ich helfen? Bei mir ist alles gut. Dein Elko. Teammitglied wurde Ja, du kannst die Sachen Bei mir, die sind zwei bei mir. Zwei, zwei, zwei sind bei mir. Ich kann pushen, glaub ich. Also, Einer ist gekommen. Wegpunkt markiert. Sind das dritte, Bruder. Sind das dritte Ufer. da oben. Da bei Blau auch, da bei Blau. Andere, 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 andere auch. Drittes, drittes. Dein Teammitglied Andere von ist im weit. Gulag. Nur wer überlebt, Oh wird mein Gott, erneut Achim. Haben wir noch Drohnen? Nein, Ne, wir auch nicht. Nein, Easy. ich hab keine Platte, nicht. Teammitglied kehrt Munition. ins Einsatzgebiet zurück. Die sind down worden, der eine da oben. Aber die sind noch da oben, gell? Ja, Sind sie Bro. immer noch da oben? Ja, Bro. Ju? Stehe unter Beschuss. Ja, aber das ist von der ganz anders, glaub ich. Oh ja. Bei mir ist auch nochmal einer. Nochmal eine, nochmal eine, nochmal eine. Da sind zwei, Bruder. Kontakt, Bedrohung. Gerade vor mir sollten noch einer sich sehen, aber nicht. Ja, Da ist einer, da, da. Er sniped. Kontakt. Und da oben? Da oben einer noch. Aber Ich nehme seine Waffe, Bruder. von oben schießen sie Ah, auf ich mich. kann schon nicht. Ja, ich Oben, hab, ja. ich hab probiert zu schiessen, aber ich hab keine Munition mehr. Einer springt sogar noch. Sie sind runtergesprungen. Zu uns, oder? Nice. Einer ist Hinten. noch oben, einer ist noch oben. Ich hab einen Blitz gekittet. Sind zwei noch da oben, glaub ich. Ja. Ja. Das Gas Ey, brennt nein. aus. Neue Sicherheitszone gefunden. K.O. K.O. Da oben, Der oder? linke. Ja, Ja, der rechte ist nicht. Shipwreck gewesen. Feindliche Drohne über. Der rechte muss weißt du, wie rauslaufen. Der rechte hat wieder Platten. Oh, es sind zwei dort. Es sind zwei dort. Nein, er hat es einfach noch geschafft. Durch. Er ist auf die andere Seite, Joe. Achtung. Also, Einer ist bei mir wiederbelebt worden. Oh mein Gott. Ein wieder down da oben. Er werft noch 1000 Terminbucher. Verdammt nochmal besser. Aber einer läuft straight zu mir. Nein. One shot, one shot, one shot. Vai, vai, vai. Bravo, bravo. Zeit, deine Freiheit zu verdienen. Nein, ich meine, bist du am Schiessen? Nein, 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 nein. Wir alle fertig gemacht. Bereit. Von hinten ist gesagt. Haben wir noch Drohnen vielleicht? Nein, gar nicht. Oh, rechts, rechts, rechts. Ah, ich Da ist sehe der ihn. hinten. Da ist Garage. er. Rechts, rechts, rechts. Einer ist dort. Rechts bei mir. Da hinter der Ah, Garage. Zweiter Unfall. Ich habe ihn getroffen, aber einer ist näher gekommen, bei Blau ist einer. Einer ist draussen, ne, ist Toni, einer ist zu der Kiste. Ja. Spezi vom Levio in die Zone gebracht. Besser die da vorne. In dem Dach kann ich nicht wegen der Sonne, Mann. Manchmal sieht die Sonne Da vorne, aus, da als vorne. wäre. Voll, voll! Von links, von links, von links. Von links, von links, Oh, von links, links, von rechts, links. schau jetzt auf mich. Ja, betäubt und ey, ich glaub's doch nicht, Mann. Bro, Ich bin tot, glaub. Guter Schuss. Ja, aber Von hinten schauen jetzt auch noch auf mich. Einer kommt grad drauf. Wo? Der hast du gekillt, oder? Nein, ich hab, der, der am Boden war, hab ich Sind da weg von denen gegangen, oder was? Komm, ah nein. Oh mein Gott. Aber nicht so gut. Die sind dort unten, wo ich gestorben bin. Breitet sich aus. Ja, wir sind mit dem gleichen Team am Fight. Zwei. Ja, ich weiß, aber zwei sind der zwei mit 5 Stunden. Da. Truppenkontakt. Die müssen jetzt in Spitz haben. Ausrüstungslieferung ist unterwegs. Zwei gesehen. Elkus, komm mit. Truppenkontakt. Schnell heilen, Bruder. Aber ich glaube, er hat dich gesehen. Er kommt. Eine. Nochmal eine. Es sind zwei. Ich weiß, ich sehe ihn auch nicht. Er ist am Abend gewesen. Etwa da. Markierung der Zielposition. Nein, das ist ein anderes Team. Das ist ein Anderes Team, er hat ihn gerade Einer sniped, einer sniped, einer Er hat ihn sniped. von Einer unten geholt. sniped. Oh, ganzes Team. Doch, ganzes Team. Wegpunkt markiert. Eine. Right on me, fucking next to me. Oh, direkt vor dir. Oh, rechts, oh, scheiße. Bro, rechts, den muss man weghalten. Ekus. Der rechts hat das, der rechts hat das. Vor mir. Muss, vor. Ist noch mal einer rechts, Bruder. Ja, der kommt. klasse. Klasse, Jungs. Achtung, Krone, gell. Bro. Und ja, der dritte Weg ist noch eine Abschlussserie. Klasse. So hinter dir ist noch eine Abschlussserie. Gut gemacht. Ah, das ist scheiß Bogen, Alter. Ah, das ist der von mir, das ist von mir. Der Bogen. Ich hab den Presse mitgenommen. Ich verpisse da direkt, Mann. Wir können auch einen kaufen, sonst. Kauf. Vor rechts. Die Sniper auf mich. Das Gas breitet sich aus. Ja. Da. Soll ich den Nee, Presse nee, draufhauen? wo landest? Ja, bitte. Ich bin mir sicher. Achtung, Eine Schiffe. Nein. Sorry, ich muss schnell heilen. Schon gut. K.O. eine, K.O. eine, K.O. eine, K.O. Nope. Der bin Nein. Nicht mehr schon. Ich bin down. Du musst zu mir kommen, Bro. Nein, sag Da, mal. Sniper. Oh, der schaut. Es sind zwei Sniper mehr. Oh mein Gott, ich habe gar keine Munition um den Sniper. Du musst zu mir kommen, Bro. Ich Ja, ich komm mit dir grad, warte, einfach. warte. Ja, Bro, Zone ist am Kommen eben. Ich höre sie husten, Jungs. Ich hab meine bekommen, es sind zwei tot von denen, nur noch zwei, glaub ich. Ah, sehr gut. Ich sehe niemanden mehr. Das verbreitet Da unten, da Da, unten, da, da unten, da. da unten. Klasse, Bro. Dort. Klasse. Noch zwei, die sind nicht Warte, unten. Laufen wir links, laufen wir rechts, laufen wir rechts. Rechts, dort. Was? Rechts? Da bleiben. Die sind, glaub ich, bei Police rein, denke ich. Ja, bei Police sind. Ja, Ah, beim es sind nur Fenster, zwei da. Leute. Wegpunkt markiert. Ja, noch zwei sind. Da, beim Fenster. Hab ich auch nicht gesehen. Ja. Ja, ich bin so. Ja, alle Jungs, wir haben schauen. Oh, wo? Schild, zeigt euch nicht, die müssen wegkommen, die müssen rauskommen. Ja, wir müssen auch hier. Da ist einer. Hab ein Ziel markiert. Der ist weg. Der ist down. noch fünf. Finish. Kann er nicht. Nein. Der andere Nein. muss drinnen sein. Die geht bei Orange. Bei mir ist er drinnen. Können. Bei dir? Ja. Ja, warte. Nein, er hat nicht. Er hat schon wieder. Gönn nicht dir, gönn nicht dir, gönn nicht dir. Er hat den Straßenfeger. Nein. Ihr könnt Zone spielen, ihr könnt. Ah, okay. Oh, der Spezialist! Da ist er! Ja, der ist meine. Der ist Ah nein, der ist von ihm. Bro, das ist einfach meine. Ich bin betrunken, Bruder. Nein, er ist glaub vom Job noch. Was sagen wir nicht im Moment? Wir haben da noch verloren, Reste, Mann. Leck zu mir. Ey Bro, ist schon Mittwoch, ist Mittwoch gewesen? Nein, Bro. Doppelter Mittwoch ist Ich glaub Samstag, oder? Ja, Samstag. Es ist schon Sonntag, Jungs. Bruder, das ist schon das erste Wing heute, Mann. Aber wir sind Ja, doch schon Alter. seit 10 Stunden am Game, Alter. Ich weiß doch auch nicht, was wir da machen, Oh, Mann. am liebsten wäre ich Ist das der sechste gewesen, oder der fünfte? Ja, sechste. Also, zwei, ja. Sechs Wins, Mann. Ja, Am liebsten wäre ich vom Mittwoch bis Sonntag durchgehen. Mann. Bro, Aber wo das ist ist so das hart. jetzt nicht können? Elkus, Ja. Bro. Der Win, Bro. Alles danke. What's poppin'? Brand new whip, just hopped in. I got options, I can pass that bitch like Stockton. Just joshin', I'm spending this holiday locked in. My body got rid of them toxins. Sports in the top 10.